Kennst du die, oh Gott, wie nennt man das? Brownie-Treatment fürs Gesicht? Nee. Super. Direkt nach der Mittelstraßschorle, also immer den ersten Pack. Johannes B. Kerner hatte bei seiner ersten Fußball-Ransendung bei Sat.1 eine Hasenfoto hier unten drin, um männlicher auszusehen, ja. Denken alle, du hast 50 cm. Ja, gut, bei mir jetzt nicht, weil ich bin Eichel-Only-Träger, aber das nur unter uns. Ist das jetzt ernsthaft, wenn die das Nee. Das ist eine subjektive Komplexbewältigung. Es ist so langweilig, was du machst. So, dann mach ich, baue ich hier ab, wir wollen Scheiß ab hier, ey. Ja, das ist sinnlos, ey. Hast du Hunger? Hast du Brownies da oder was?